WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR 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 Ja, und wir haben einen Clown eingeladen, der sitzt hier, an die Brau. Ich bin nicht auf den Mädels, hab viel Spaß heute, der Klaus leitet durch das Programm. Er hat auch zusammengeschrieben, wer zuerst auftritt und wie lange es heute geht, ich sage nur Toi Toi Toi. Vor vier Wochen hatte ich das Problem, alleine alles zu machen, jetzt bist du dran. Viel Spaß, Klaus. So, da kommt auch schon seine zauberhafte Partnerin. Ja, zauberhaft. So, liebe Gäste, ich möchte Sie natürlich nicht länger auf die Folge spannen. Wir wollen ja heute Abend ein bisschen Spaß haben und Musik hören. Also, der Gastgeber hat schon Angst bekommen, weil er Oktoberfest gehört hat. Wir haben ja gesagt, wir warten mal, wie das heute läuft oder überhaupt. Und ich glaube, das wird was. So, Ohzapftis mit Jentle. Jetzt lächelt er. Jentle, dann lächelt er. Ja, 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 ja. Aber dann will ich auch dich in der Lederhose sehen, mein Bruder. Oh, richtig so. So, wir fangen an mit zwei zauberhaften Frauen. Diese zwei liebevolle Frauen, die begleiten mich. Also, einige, die mich nicht kennen. Ich bin bekannt als Clown Alfredo, als Schlagerklaus, als, ja, der Dorftruttel. Aber heute als Schlagerklaus. Und ich mache auch Benefizkonzerte in Kirchen. Und überall, wir haben dieses Jahr, letztes Jahr, nach meiner Rechnung eine Benefiztour gemacht. Und hatten eine Gesamteinnahme von fast 5000 Euro. Die wir, die wir dann an, ja, an verschiedenen Stellen direkt gespendet haben. Zum Beispiel Freiwillige Feuerwehr oder ein Institut in Neustadt, die sich um Obdachlose, um, ja, Menschen, die auf der Straße leben, kümmern. Da haben wir auch gespendet. Ja, wir wollen arme Menschen, äh, und kranken Menschen unterstützen. Und das machen wir mit unserer Benefiztour, glaube ich, ganz gut. So, aber jetzt kommen wir zu den zwei Damen, die Künstlerinnen. Und, äh, ein Riesenapplaus für unsere, unser Duo Two Voices. Applaus Ja, Mikrofoto habt ihr hier. So, unser Techniker weiß Bescheid. Dankeschön. Ja, natürlich. Aber du musst ja auch, dann... Mach schön. Kannst du mich schon nicht, aber... Aber stimmt, aber nun lass mich jetzt machen. Das war's nicht. Wer nicht? Ja, ja, bitte. So, ihr dürft auf der Mikla Centspieler. Auf geht's! Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Denn ich bin's, ich glaube, dass du das für mich brauchst. Ich bin meine Liebe, die Liebe verkehrt. Oh, meine Liebe, die Liebe vom Winter verkehrt. Er gehört zu mir, wie mein Name an der Tür. Und ich schreit der Tür und ich verlebt mir gemeinsam an. Na, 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 na. So vergesse ich nie, wie man allein sein Kleid. Na, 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 na. Steht in den Sternen, was die Zukunft bringt. Oh, meine Liebe, die Schlamm, dass da los verwehrt. Oh, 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 oh. Nein, ich hab es in die Leid gemacht, na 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 na, jetzt einmal hab ich mich gebraucht, na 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 na, ist es eure Liebe, die Liebe vergeht und die Liebe vom Himmel verweht. Er gehört zu mir, für immer zu mir, er gehört zu mir, für immer zu mir. Er gehört zu mir, für immer ein Name an der Tür und ich weiß, er bleibt hier, er gehört zu mir. Dankeschön. Also, ich werde schon weiter rüber mit der Box, in der Dürchen Schalz. Du, du, weg die Box, die pfeift hier in der Dürchen. Ja, komm doch ein bisschen näher zu mir. Ihr könnt doch ruhig ein bisschen weiter vorgehen, dass er... Nein, nicht so weit. Ich komme ein bisschen näher. Wenn, dann für mich. Ja. Ich habe nur mit dem Mikrofon die Box gemacht. Alles klar. Does he love me? I wanna know. How can I tell you if he loves me so? Is he dizzy inside? Oh no, you'll be deceived. Is he dizzy inside? Oh no, you may believe if you wanna know. Was he love you so much, so much, so much, so much, so much. Let's bury this. Oh no, that just is charm. This is where my friends. Oh no, that's just is I am so cool. Was he love you so much, so much, so much, so much. Let's bury this. Oh, it didn't feel, this is where we do so. Rohe, oh, it didn't feel. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Alla maia mi paro para si, alla praia mi paro para ti, indesirte sin ti, io no bevo di di, Chiero cantarte una baciata d'amor, tenerte l'amato per quel mondo lo loco e desperato. Chiero cantarte una baciata d'amor, tenerte l'amato, desirte e chiero e te amo. Chiero cantarte una baciata d'amor, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato. Alla maia mi paro para si, alla praia mi paro para ti, indesirte sin ti, io no bevo di di, Chiero cantarte una baciata d'amor, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato, chiero cantarte una baciata d'amor, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato, tenerte l'amato. Chiero cantarte una baciata d'amor, tenerte l'amato, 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 tenerte l'am Tausend Mal Doch das war total Liebe pur Manchmal frag ich mich, warum du? Du hast mich tausend Mal verlogen Du hast mich tausend Mal verletzt Ich bin mit dir so hoch geflogen Doch der Himmel war besetzt Du hast den Wind in meine Flügel Hab so oft mit dir gelang Ich werde wieder du mit dir heute nacken Suche deine Hand, such nach dir Manchmal in der Nacht fühlst du mir Ob er mich wie du in den Haaren Wie erzähl ich dann meine Traum Du hast mich tausend Mal verlogen Du hast mich tausend Mal verletzt Ich bin mit dir so hoch geflogen Doch der Himmel war besetzt Du hast den Wind in meine Flügel Hab so oft mit dir gelang Ich werde wieder du mit dir heute nacken Ich werde wieder du mit dir heute nacken Du hast mich tausend Mal verletzt Du hast mich tausend Mal verletzt Ich bin mit dir so hoch geflogen Doch der Himmel war besetzt Doch der Himmel war besetzt Du hast den Wind in meine Flügel Hab so oft mit dir gelang Ich werde wieder du mit dir heute nacken Ich werde wieder du mit dir heute nacken Ich werde wieder du mit dir heute nacken Ich bin tausend Mal verletzt Du hast mich tausend Mal verletzt Ich bin mit dir so hoch geflogen Doch der Himmel war besetzt Du hast den Wind in meine Flügel Hab so oft mit dir gelang Ich werde wieder du mit dir heute nacken Ja! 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 so geht es euch gut ja wenn nicht der nächste Künstler sagt dafür dass es euch gut geht weil er ist so ein typischer Animateur er bringt euch in Wallung oder wie das heißt so ungefähr heißt das Wort unseren unseren Antibro viel Spaß so Freunde seid sehr gut drauf habt ihr ein bisschen Bock zu feiern da nimmt man die rechte Hand da oben jeder nimmt die rechte Hand da oben auch in der Schlafwagenabteilung da hinten so die Linke hinzu und wenn ihr in der Mitte zusammenklatscht dann gibt man den Ton und dann könnte ich knapschen aufgelist und dann im Takt ja auch da sind wunderschön ja ich weiß nicht wie ein falsches Bild ihr habt wirklich Kondition zicke zacke zacke zicke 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 zacken zicke zacken zicke zacken zicke zacken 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 z Endlich Wochenende, komm und lass doch hoch die Hände. Endlich wird gestartet, viel zu lang haben wir drauf gewartet. Endlich gehen wir feiern und noch weiter gehen. Lasst euch alles sagen und singt mit ihr jetzt schön. Wir feiern jetzt und immer wieder und wir singen die tolsten Lieder. Und wir springen auf und nieder, wir feiern heute Party. Wir feiern jetzt und immer wieder und wir singen die tolsten Lieder. Und wir springen auf und nieder, wir feiern heute Party. Wir feiern heute Party. Ja Freunde, wer kennt sie nicht, die Koni Bries? Die Hände zum Himmel. Macht ihr eure Hände alle dabei? Es geht sofort los hier. Auch in der Schlafwagenabteilung, ne? Wenn du heut nicht im Meer schnicken willst, lass doch alles so sein, wie es ist. Wir wollen trinken, noch einen trinken, weil man die Sorgen dann vergisst. Fühlst du dich manchmal auch so allein? Glaubst du, das wird doch morgen so sein? Denn heute Abend gehen wir feiern, die ganze Welt ist leidberein. Und an die Hände zum Himmel, komm, lasst uns fröhlich sein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. Und an die Hände zum Himmel, komm, lasst uns fröhlich sein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. Wo sind eure Hände, Freunde? Die Hände in die Höhe? Wir legen uns zu. Hallo. Schön. Wir tun nur noch das, was uns gefällt. Nein, was jetzt passiert? Hände hoch und dann fällt es im Takt weiter. Wir tun nur noch das, was uns gefällt. Tanzen, singen im Saal oder Zelt. Nicht alleine, denn das will keiner. Uns gehört die ganze Welt. Und am Morgen wird freundlich gedacht. Wir feiern weiter die ganze Nacht. Lasst uns leben, einmal schweben. Und dabei wird nur gelacht. Und an die Hände zum Himmel, komm, lasst uns fröhlich sein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. Und an die Hände zum Himmel, komm, lasst uns fröhlich sein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. Und an die Hände zum Himmel, komm, lasst uns fröhlich sein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. Und an die Hände zum Himmel, komm, lasst uns fröhlich sein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. So, Freunde, wir gehen in eine gewisse Ausgangsstellung. Wir beugen uns nach vorne, gehen auch am Tisch. Und dann gehen wir langsam nach oben. Und wenn wir oben sind, dann schwingen wir die Arme von rechts nach links. Schaffen wir das, wir üben das. Nach vorne, dann hoch und wir schwingen die Arme von rechts nach links. Schaffen wir das? Okay. Passt schon. Und wir schwingen. Wird ich nur ein oder zwei oder dreitausend Jahre am Leben Aufgelacht und geträumt, dass ich ewig lang bleib Die Musik hält mich jung und mit dir nur zu zweit Ob im Tal, wo wir sind, ist egal Denn wer die Ewigkeit küsst, weiß, dass er nichts mehr vermisst Wir klatschen zusammen Wer ich nur ein oder zwei oder dreitausend Jahre am Leben Würde ich dir ein oder zwei oder dreitausend Gründe noch geben Und mit dir ein oder zwei oder dreitausend Nächte zu riskieren Bis wir uns in der Ewigkeit wieder verlieren Zusammen, Freunde! Und wir schwingen Oh, sieh'immer schön Oh, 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 oh Wo lista ne ich nur ein oder zwei oder dreitausend Jahre am Leben Und jetzt pass auf. Schatzi, schenk mir ein Foto. Schenk mir ein Foto von dir. Schatzi, schenk mir ein Foto. Für so ein Foto wünsch ich mir, ich sagte. Schatzi, schenk mir ein Foto. Ein kleines Foto von dir. Schatzi, schenk mir ein Foto. Für so ein Foto wünsch ich mir, ich steh dabei. Und wicke dich dabei. Bist du noch frei? Hast du ein Foto oder hast du ein Kaffee dabei? One, two, three. Das hing in holländisch auf. Schassi, schenk mir ein Foto, schenk mir ein Foto von dir. Schassi, schenk mir ein Foto, denn so ein Foto wünsch ich mir. Ich sagte, Schassi, schenk mir ein Foto, ein kleines Foto von dir. Schassi, schenk mir ein Foto, denn so ein Foto wünsch ich mir. Auch eins von mir. Danke schön, Andi. Wir hören uns gleich nochmal. So, jetzt kommen wir zu unserer Jukommerin, die auch im nächsten Jahr, hat sie heute erfahren, auch den Fachmädchenpreis, ach in diesem Jahr, Entschuldigung, in diesem Jahr, sie heiße aber bald rum, in diesem Jahr den Fachmädchenpreis bekommt. Und sie war schon ein Gast heute Mittag bei mir, bei Schlagerklaus präsentiert. Und begrüße Sie mit einem Riesenapplaus, unsere Jessica Zutare. Hallo. Hallo. Ich weiß nicht, ob Sie es wussten. Ich babbel nicht viel, wir kennen doch. Ich doch. Sing. Ich hab halt auch selbst. Woo! Ja, ja! Ja, ja, ja! Hallo. Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Hallo. Musik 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 Schrauben Musik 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 bisschen professioneller, aber es ist verdammt heiß. Und weil es so heiß ist, geht es jetzt weiter. Oh, you come to me, give me everything I need. Give me life, I will throw myself in the world of dreams. Take a language of love like you know what it means. Oh, it can be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I ever met. I'm stuck on your arm. I hang on every word the same. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see stars every night and every day. In your eyes, I get lost. I get pushed away. Just as long as I'm here in your eyes, I could be enough of me. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I ever met. I'm stuck on your arms. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. It's time to leave me. It's time to leave me. I start losing control. Walking away with my heart and my soul. I get near you even if I'm alone. Oh, baby. No, no, no. You're so nice. You're so nice. Oh, baby. I know. I'm hands. Whatever you say. Let's go. I listen to you. Oh, baby. Anyone I ever met I'm stuck on your phone I hate every word you say Tear us apart Baby, I would rather be there You're my best What a Wahnsinn, Sennelin So, der nächste Künstler, der jetzt kommen sollte, ist noch auf der B38 Richtung Frankfurt Er findet wahrscheinlich das Lokal nicht, ich hab keine Ahnung Oder er ist in der Pleece zum Schwimmen Weil da vorne gibt's ja noch ein C, der heißt große Pleece, da ist er vielleicht beim Baden Gut, gesungen hat er nicht, gut geschwungen Okay, jetzt hab ich mir spontan gedacht Wenn er mich ertraten könnte, singe ich auch zwei Lieder Kato, Kato, auf geht's Na mach, ich hab keine Bilder Kinder bestes Ich sah ein schönes Fräulein Im letzten Getränketag Sie hat mir so gefallen Dann gab ich jeden Kuss Doch es blieb nicht bei dem einen Das fiel mir gar nicht ein Und hinterher hab ich gesagt Sie soll nicht böse sein Rote Lippen, Sommerküssen Denn zwei Küsse sind sie da Rote Lippen sind mir die da Immer ja so nah Ich habe dich gesehen Und ich hab mir gedacht So rote Lippen, Sommerküssen Tag und Nacht Heute ist das schöne Fräulein Schon lange meine Braut Und wenn die Eltern es erwarten Werden wir getraut Jeden Abend will sie wissen Ob das auch so bleibt bei mir Das ist der Kuss Tag und Nacht Da sage ich zu ihm Rote Lippen, Sommerküssen Der Sommerküssen Der Sommerküssen Sie sind die da Rote Lippen sind Denn sieht der Immer ja so nah Ich habe dich gesehen Und ich hab mir gedacht So rote Lippen, Sommerküssen Tag und Nacht Tage und Nacht Roter Lippen, Sommerküssen Denn zum Küssen sind sie da Rote Lippen sind mir die da Immer ja so nah Ich habe dich gesehen Und ich hab mir gedacht So rote Lippen, Sommerküssen Tag und Nacht Oh, yeah! Ganz schön! Ich werde mir folgen beim nächsten Song, brauche ich eure Unterstützung. Nicht aufstehen, nicht tanzen, aber ihr habt ruhig ein bisschen mit dem Popo-Backen auf dem Sitz. Also Oberkörper, wenn es geht. Auf geht's, Maestro! Sierra Madre! Auf geht's, Maestro! Auf geht's, Maestro! Wird der Ball im Kopf und die letzten Schallen vergehen, wo sie denn steigen? Schauen die Menschen, dass jeder hinauf zur Sorgenhöhe. Schauen auf, wo der weiße Kondom so eins aufzieht. Wie ein Kroos an die Sonne, der klingt, ihr alles liegt. So, wollen alle? Zwo! Sierra! Sierra! Sierra Madre! Super! Sierra! Sierra! Sierra Madre! And... Sierra! Sierra Madre! Das ist der absolute Wahnsinn! Sierra! Sierra Madre! Ja, du kannst noch heimgehen! Spitzig! Wird die Arbeit getan, der Abendfrieden bedient Ich schau die Menschen, dass jeder hinauf, wo der Abendraum brennt Und sie denken dann an, wie schnell ein Kino weggeht Und aus tausend Herzen erklärt es wie ein Gebet So Freunde, zwei, drei Sie, wie。。. Sie, wie viele Sch siento Sie, wie viele Sch macht Oh, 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 sihela, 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 honn the Даon is analog man, Shoal, t Fill, la Mathe no tol, oh, oh, oh. Das ist der Wahnsinn! So! Da! Die Matre! Dankeschön! Später! Ja, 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 ja. Ja, wenn noch ein Sänger ausfällt, muss ich vielleicht noch mal singen. Ne Quatsch. Wir machen natürlich weiter in Vokonten. Ne, ne, ne. Wir haben noch Zeit später. Dort in der Kneipe, in unserer Straße. Da fragt dich keiner, was du hast. Oder wie ist die Postkarte dort an der Wand in der Ecke, das Foto vom Fußballverein. Das Stimmengewirr, die Musik aus der Chubos, all das ist ein Stückchen daheim. Du wirst eine Mark in den Benzautomaten, schaust an der Balkanenspitze. Und stehst mit dem Pilz in der Hand an der Tegel und bist gleich mit jedem Paddel. Die kleine Kneipe, in unserer Straße. Da wo das Leben noch lebensbedienst. Dort in der Kneipe, in unserer Straße. Da fragt dich keiner, was du hast oder bist. Man redet sich scheiß, spricht sich von der Seele, was einem die Laune befällt. Bei Korn und bei Bier findet mancher die Lösung für alle Probleme der Welt. Wer hungert, der bestellt, wer schöpft mit Kraut. Weil's andere Speise nicht gibt, außer steh'n's im Borscht. Die kleine Kneipe, in unserer Straße. Da wo das Leben noch lebensbedienst. Da wo das Leben noch lebensbedienst. Bei Korn in der Kneipe, in unserer Straße. Da fragt dich keiner, was du hast oder bist. Da fragt dich keiner, was du hast oder bist. Dankeschön! So, vielen, vielen Dank. Wir machen weiter im Programm. Wir haben eine tolle, tolle Sängerin. Und ich freu' mich riesig. Ich hab das Blatt, weil ich kann ihren Namen gar nicht so richtig auswendig. Ja, sie hat zwar einen wunderschönen Namen, den kann man sich kaum merken. Aber der klingt schön. Janine Saraniti Lagarin. Also, lesen kann ich gut. Hast du da eins dabei? Super. Dann machen wir kurz mal Blub, also aus, Mikro aus. So, viel Spaß. Gute Idee. Gute Idee. Ich bin doch schlau. Ich weiß doch, wie das funktioniert. Da spielt eine Frau, gell? Wir kommen aus Wiesbaden gefahren. Ich mach' normalerweise Musik mit meinem Vater zusammen im Wechsel. Ich hatte auch einen Plan. Aber wie das immer so ist, ja, nein. Der Papa hat einen anderen Plan. Also, noch nicht. Später auch. Das war mein netter Papa. Nee, das war mein Kleiner. Der hat plötzlich das Singen für sich entdeckt und ich find's ganz toll. Aber ich hab' zwei Kinder, eine Doktor von 18 schon. Die ist leider denser. Die hat's nett mit zum Singen. Aber eher plötzlich. Ähm, ich würd anfangen. Ich fühl mich im Country wohl, wie man sieht. Das gefällt mir. Und ich würd aber ein alter Country. So ein traditioneller Country. Ist ja amerikanischer Schlager, also dem Deutschen ganz nah. Fangen wir da eins an. Ich bin typefisch. Ich bin hier, aber auch. Aber ich bin hier, wer ich sicher nicht. Na, brauche ich. Wenn du das Leben auf deinem Hand. Drei. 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 Tell me now, get it over If you've got me down in your mind If there's a new love in your heart Tell me now, get it over Hurt me now, get it over If there's a new love in your heart Don't leave me here in the world Filled with dreams that I have been Hurt me now, get it over I better do love again If there's a new love in your heart Tell me now, get it over Hurt me now, get it over If there's a new love in your heart If there's a new love in your heart Hurt me now, get it over Hurt me now, get it over Hurt me now, get it over Yeah, yeah I'm online Hello, family I thought they can't be here But they can't be here But they can be here Exactly Und ihr könnt stolz sein auf sie Nein, nein, Planänderung Planänderung Das war das mit dem Plan Eigentlich wäre jetzt mein Vater dran gewesen Er hat einen anderen Plan Ich sing jetzt die Nummer 5 Ist das so schwer, ein kleines Lächeln Wenn du fühlst, ein Boy gefällt dir sehr Dann ist am Abend Wenn du nach Hause gehst Dein Zimmer nicht so breit und leer Ist das so schwer, sein Herz zu zeigen Ein kleines Wort bringt oft viel Glück Was du verschärkst An Zärtlichkeiten Bekommst du tausend Mal zurück Wer Liebe sucht Der muss auch Liebe geben Muss manchmal viel verzeihen Muss oft so viel verstehen Doch eines wird er nie mehr sein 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 Wenn du nach Hause gehst Wenn du nach Hause gehst Wenn du nach Hause gehst Wow! Was eine Stimme I wusste gar nicht, dass in Wiesbaden auch Sänger gibt Stehbleiben! Ja, ganz toll. Achso, komm, wir machen noch ein Foto für die Zeitung. Die sind alle von Mainz ausgeliehen. Ja, ja. Der Klaus ist nur ein Betuchter. Ein Kindlein mit Mainzer Kurier, weißt du? Wo ist das Haus da? Wo ist das Haus? Na, na. Na, na, jetzt. Ah, aber schon. Ich hab's aber auch schon gehabt. So, liebe Freunde. Ja, ich seh grad meinen lieben Kollegen, unser Hubertar. Hubertar? Die Hubertar, der Hubert, ne? Der Hubertar ist ja auch als Hubertar unterwegs. Er war auch schon bei Supertalent als Hubertar. Also bei der nächsten Veranstaltung hat er versprochen, da kommt er als Hubertar. In der Pause, wenn's dunkel ist. Nein, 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 nein. Weil jetzt ist ja Sonne. Also, ihr werdet's dann verstehen, warum, ne? Wenn er so geschminkt ist, die Perücke aufmacht. Ja, er hat jetzt eine ehrenvolle Aufgabe. Und wir sagen, der Showtreff international, Schlager Klaus, wir alle sagen jetzt schon zu euch alle, danke, dass ihr da wart und danke für eure Spenden. Er geht mit seiner Frau rum. Die heiraten übrigens nächstes Jahr. Heute hat er schon... 350. 500 Personen gekommen, hat er gesagt? Ja. 500. Ach ja, von Poln da oben. Okay. Und 300 oder noch was sind Tage bis zu deinem... Wahnsinn. Ja, Heinz? Da möchte ich doch mal eine kleine Anekdote erzählen. RTL hat bei unserem Hubert angerufen, sie wäre mit dem ganzen Kamerateam kommen zu seiner Hochzeit, wenn er seine Sandra als Hubertar geheiratet hätte. Aber Hubert steht zu seiner zukünftigen Frau und hat gesagt, nein, wenn ich heirate, dann heirate ich als Hubert. Richtig. Genau. So, wer diesen jungen Mann noch nicht kennt, der Freund noch nicht da war, das ist der Showtreffleiter vom Showtreff international, den es in diesem Jahr, nächstes Jahr schon 37 Jahre gibt. Nächstes Jahr seit 4. Juli. Seit 3. Juli 37 Jahre. Ei, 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 ei. Und ich darf schon zwei Jahre dabei sein, mit mir. So. Sie ist 8. Sie ist 8. 8 Jahre. Holz aus dem 1. So, das machen wir aber währenddem unser Hubert rumläuft. Wie gesagt, vielen, vielen Dank. Wir freuen uns über jeden Cent, den wir ab irgendeinem Weg an die Künstler wieder weitergeben. So. Nach dieser Wahnsinnsstimme kommen wieder zwei mit Wahnsinnsstimmen. Ein Mann und eine Frau. Guckt schon. Auf geht's. Du. Einfach. Wir. Hallo. Hallo. Wie kurz habt ihr doch? Ja. Wo? Du? Noch kurz. Nein, das mach ich doch. Also keine Angst. Wir werden ungefähr bis 22 Uhr Musik machen. Ja, wir machen jetzt eine zweite Runde und dann fangen wir wieder von vorne an. Also keine Angst. Wenn ich sag bis 2.20 Uhr, dann kommst du nicht. Wir haben uns nicht aufgelogen für die Stimmung. Ich? Ich hab's alles erlebt. Es gibt nichts, was ich noch nicht erlebt habe. Nein, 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 nein. Alex, habt ihr jetzt auch entflogen? So, auf, was geht, ah? Mein Gott, mein Gott. Was wollt ihr jetzt als erstes? Mach's, Peter. Wo ist denn mit der Box? Zwei. Ich muss nicht übereinander hängen, nur... Ganz nah, ganz toll. Wenn man hier Passion hier to studiert und nicht Yeah. Ey, jetzt habe ich mich auch dabei... Intente noch was ihr denkt... empirical FOREIGN Musik Musik Sway me Sway, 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 sway Sway me Das war's für heute. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Die Hoher, die Hoher, was? Die Hoher, die Hoher, die Hoher! So, jetzt! Die Hoher!